Scheiss egal, das Gesetz bedeutet nichts für mich, ich bin immer ein Fickblatt, was echtlich ist. Ich hab eine grosse Fresse, auch wenn du nur ein Grissli bist. Mein Freund, ich bin, ich bin, meine Siss, du siehst. Ich hab eine Abnahme gegen Lehrer und eine sexy Mathe. Ich hab's dann einfach weggehangen, wenn sie was besseres hatten. Scheiss egal, das Gesetz bedeutet nichts für mich. Weiter was ich mich.